ich zeige euch eine app die heißt ncs da kann man musik von no copyright zahn zu hören zum beispiel dass wir sind viele songs damit kann man sogar videos machen ich habe versucht ein video von pixel ganz zu machen aber es klappt bei mir nicht die pixel ich für euch noch letztes video gestört das video aber in anderer art in mlg art da kann man illuminati haben hatte ich zeige es euch mal gibt es das video gibt es nicht auch hier sind bilder hier kann man da ist man so betroffen auch mein letzter fahrt das absicht sind ja ncs musik ich mache videos mit power direktor damit kein master und kein maß habe ich aufgehört aber ich habe sie noch die app damit youtube gaming habe ich heute eins gemacht aber ich kann es nicht herunterladen weil es über sie 15 minuten lang ist ist doch schnuppe also das habe ich dieses kartenspiel weil ich nicht hack machen wollte wir spielen doodle jump batman ich habe was verpasst ich gehe jetzt da rein und mal schauen wie das läuft vielleicht werde ich das irgendwann mein freund spielen oder nicht für euch leute ich werde ich werde noch youtube videos machen aber ich würde mal mir diese bohnen kaufen man kann ich auch so richtig ja dann spiele ich jetzt neuer anfangen das video dauert lange das werde ich irgendwann hallo so kann ich das nicht spielen das kann doch nicht wahr sein so kann ich das nicht spielen bitte das ist doch nicht wahr kein wunder warum es keine videos davon gibt gut neuer anfangen also bei mein bei mein bei mein handy gegen das spiel noch jo ach alles klar Ah, damn son. Alles klar. oh was ist das für ein schweißen yo dear geile musik oder? weiter gehts ich hab's weg das ist spieles alles das stört das spiel party ich will hundert schocken ich will hals maul ich will hals maul ich mag die sony hatte gerade oh jagen party smoke weed everyday ach das spiel ist oft droge ich bin in falschen film gelandet das spiel das spiel das ist auf droge okay da ich finde es nicht mehr witzig ich finde es nicht mehr witzig ich bin hat sie zu viel gesmoked oder was ich so sterbe ich da ich habe keinen bock